woher die Sonnenblume kam. Die kleine Mechthild ging eines Tages in den Wald, um Blumen zu pflücken. Die wollte sie der Großmutter zu einem Kränzlein binden. Sie hatte schon zwei Hände voll blauer Vergissmeinnicht gesammelt, da kam sie müde an jene Stelle, wo der dunkle Waldweiher in Schilf und Rohr unter dem dicken Blätterdache der Eichen und Buchen träumte. Nie war ein Sonnenstrahl auf dem Spiegel des Teiches gefallen, und weil am Ufer der Grund mit Moos überzogen war, dachte Mechthild, ich will mich ausruhen und der Großmutter nun ihr Kränzlein wenden. Sie setzte sich, breitete die Vergissmeinnicht auf ihre Schürze aus und wand um die Stiele frische Waldbinsen, die in Büscheln um sie herum aus der Erde wuchsen. Als sie so immer einen Stängel nach den anderen fügte, hörte sie plötzlich ein leises Plätschern im Teich. Sie lauschte auf und sah nach dem Wasser. Da bemerkte sie eine große gelbe Seerose und auf einem ihrer Blätter saß ein daumenlanges Männlein. Das hatte als Helm ein Schneckenhaus auf dem Kopfe und auf der Brust, wie einen Panzer, drei Schuppen von einem Teichkarpfen. Das Männlein hatte die Beine untergeschlagen und hielt in der rechten Hand einen goldenen Griffel und in der linken eine schimmernde Muschelschale. Den Griffel tauchte es in die Flut und ließ das Wasser davon in die Schale tropfen. War der Napf voll, so goss ihn der Kleine aus und begann ihn aber gleichwohl immer von Neuem zu füllen. »Das ist ja das Teichmännlein«, rief Mechthild freudig aus. »Ei, von dir hat mir die Großmutter schon erzählt und dich kenne ich gut. Aber die Großmutter weiß nicht, warum du das goldene Röhrlein immer in das Wasser tauchst und die Schale, wenn sie endlich einmal voll ist, doch immer wieder in den Teich schüttest. Warum tust du das denn? Ist das nicht ein recht müßiges Spiel?« »Ei, freilich ist's ein müßiges Spiel«, sagte der Kleine, »aber das lässt sich nicht ändern. Ich muss den Teich messen, liebes Kind, bis zum jüngsten Tage, wenn sich nicht jemand findet, der mich erlöst«, setzte der Teichmann hoffnungslos hinzu. »Das ist ja recht traurig«, sagte Mechthild. »Du dauerst mich. Wenn ich dich erlösen könnte, ich tät's gleich, aber ich weiß nicht, wie das gemacht wird. Dazu bin ich noch zu klein.« »Kannst du spinnen?« fragte der Zwerg nach einer Weile. »Freilich«, sagte Mechthild. »Du sollst nur einmal sehen.« »Du kannst spinnen«, rief der Kleine in heller Freude. »Du kannst spinnen«, sprang auf seinem Blatte umher wie auf einem Tanzboden und sang. »Und kannst du spinnen, Mechthildelein? So spinn mir 1000 Fädchen, spinn sie aus blankem Sonnenschein. Steig auf, Goldrädchen.« Auf einmal spaltete sich der Spiegel des Waldteichs und herauf stieg ein kleines Spinnrad. Das war ganz aus Gold und schwamm herüber ans Ufer. »Oh, wie schön, wie schön«, jauchzte Mechthild. »Woher hast du denn das herrliche Rad, liebes Teichmännlein?« »Das hat mir die Frau Holle geschenkt. Wie sie am Mittsommertage durch den Wald schritt, sah sie mich sitzen. Da klagte ich ihr mein Leid und dass mich eine schlimme Hexe auf das Teichrosenblatt verzaubert hat.« »Aber es ist ja gar kein Flachs am Rocken, wie daheim an meinem. Ich habe auch ein schönes Rädlein und viel silbernen Flachs dran. Da muss ich erst heimlaufen und welchen holen. Denn weißt du, ohne Flachs kann man noch gar nicht spinnen.« »Nein, nein«, wehrte der Zwerg noch ganz außer sich vor Freude. »Dies Rad braucht keinen Flachs. Fang nur gleich an.« Da nahm das Mägdlein den goldenen Rocken und fing an zu treten. Gurre, surre, sang das Rädlein und schnur, schnur machte die Spule. Und von der Spule herunter flogen goldene Fäden. Als Mechthild zuschaute, was das eigentlich für Fäden wären, gewahrte sie, dass es lauter blanke, heiße Sonnenstrahlen waren. Der Zwerg aber sang vom Teiche herüber: »Dreh flink, mein Mägdlein, dreh, wenn's kalt ist, fällt ein Schnee. Der heiße Strahl, der trinkt den See.
Dreh flink, mein Mägdlein, dreh!« Da trat Mechthild immer rascher, und immer rascher und heißer flogen die Strahlen von der Spule. Endlich spannten sie sich wie eine goldene Brücke hinüber zum Waldteiche. Und die Strahlen tranken das grüne Waldwasser, auf welches vom Himmel nie ein Sonnenfunke durch das dichte Blätterdach der Waldbäume gefallen war. Und des Wassers im Teich ward immer weniger und weniger. In dünnen Nebelschleiern stieg's empor, flog durch die Blätter und übergoss die Bäume mit blankem Tau. Und in den leise verrauchenden Wassern stand ein Regenbogen von wunderbarem Lichte, der war schöner als alle Regenbogen, die Mechthild jemals gesehen hatte. Endlich hatten die Sonnenstrahlen den ganzen Teich ausgetrunken und das Männlein auf dem Weiher Rosenblatte sang: »Hab Dank, du liebes Mädchen, wein nicht ums goldene Rädchen, daheim am Ofen, du fleißiges Kind, steht einst das weiße Leinen spinnt.« Da tat der Zwerg einen großen Sprung und versank in das Erdreich, aus dem im Nu lauter himmelblauer Vergissmeinnicht aufblühten. Im selben Augenblicke aber kam etwas heran wie ein brausender Wind. Das war die Hexe, die das daumenlange Männlein verwünscht hatte und ärgerlich war, dass die Strahlen des Zauberrates das Wasser ausgetrunken hatten. Die Hexe ritt auf einem Rechen, dessen Zinken nach oben standen. Als sie unter den farbenhellen Regenbogen hindurchfuhr, brach der zusammen, denn jeder Regenbogen zerbricht, wenn ein Rechen mit den Zinken nach oben unter ihm weggetragen wird. Die Hexe stieß in ihrem Zorn an das goldene Rad. Das stürzte um und zerbrach. Das Rädlein aber lief über den grünen Waldgrund den Berg hinab und lief durch das junge Korn bis hinein in das Dorf. An einem Gartenzaune blieb's liegen, schlug Würzlein, und aus dem Würzlein hob sich ein Stängel. Der wuchs höher und höher, bis über den Zaun hinaus, und oben darauf saß das Rad vom Goldrocken und schaute der Sonne nach. Die Leute aber, die die Blume sahen, sagten: »Das ist die Sonnenblume.« Nun wisst ihr, wie sie entstanden ist. Mechthild aber, als sie heimkam, fand hinter dem Ofen ein zierliches neues Spinnenrad mit silbergrauem Flachs. Der wurde nicht alle, so viel sie auch spinnen mochte.